am 3. März aus der Zucht von Elke Birsch in Hennef. Und Vater ist hier wieder ein Cremello, das ist der K7 ND. Der Cremello hängt von der Station Roman. Entsprechend dürfte es sich bei diesem Schutfohlen auch um ein Falkfohlen handeln aus der Soleil Noir. Studierte selber im Sport erfolgreich, Dressurpferde L gewonnen, eine Tochter des Stedinger von Südhorn. Und dann kommt Purioso, also niederländisch geht es weiter. Und die Notensumme unseres ersten Fohlens mit der Kopfnummer 14 lautet 66 Punkte. Und ein kleiner Hinweis, Sie müssen zum Applaudieren nicht in den Keller gehen. Sie dürfen sich hier richtig äußern, wenn Ihnen was gefällt. Ja, und dann erwarten wir das zweite Fohlen von Secret mit der Kopfnummer 16. Ist das so? Einmal nicken. Das ist die Kopfnummer 17. Da geht es weltmeisterlich weiter. Das ist ein Stutfohlen vom 16. März von Heinrich. Oh, Entschuldigung. Die Noten für die Kopfnummer 15. Für den Typ die 8, die 9, die 8,5. Für die Bewegung die 8,5, die 9,5 und die 8,5. Und für die Korrektheit die 8, 9, 8,5. Bitten wir auch an die lange Seite zu ziehen. Ja, auch die Nummer 15, ein ganz interessantes Fohlen, natürlich auch wegen der Farbgebung hier über Quartile, ja eine gewisse Besonderheit in der Warmblutpferdezucht, zumindest zum jetzigen Zeitpunkt noch. Also ein toll auffälliges Fohlen, das auch für sein Alter sehr gut zurecht ist im Körper, daraus einen guten Hebel mit guter Bergauftendenz entwickelt. Also 4. Platz.